Wir sind die Schöpfung, die eine liebende Schöpferkraft des gesamten Universums. Wir schöpfen gemeinsam aus der einen Quelle der Liebe, unendlich, im stetigen Geben und Empfangen, im immerwährenden Fließen all der Liebe und all des Friedens. Wir sind der eine liebevolle Gedanke Gottes, der jetzt Einlass finden möchte. Wir sind nur Liebe und darin ist uns alle Freiheit gegeben. Wir gehen gemeinsam den Weg, den Gott für uns bestimmt hat. Mögen wir uns führen lassen, frei von allen Bildern, frei von den Geschichten, frei von der Vergangenheit. Wir sind nur in diesem Augenblick, ruhend im Frieden Gottes, im sanften, stillen Geist, in der mächtigen, lichtvollen Ausdehnung unseres Einen Selbst, dem ewigen Leben hingegeben, der wahren Freude, hineilend. Gottes Wille geschieht. Gottes Wille ist unser Erbe. Mögen wir nun unser Erbe antreten, im Miteinander, über das gesamte Universum hinaus. Gottes Wille ist unser Erbe. Wir sind eins. Wir sind Gott. Wir erinnern uns. Halleluja. Amen. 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 Untertitelung des ZDF, 2020